Hallo Andi, einfach mal loslegen. Es gibt 3 große Gründe, warum die Klarinette quietscht. Du bist damit nicht alleine. Punkt 1, Backen weg. Punkt Nummer 2, nicht so viel Druck. Zu stark? Aber quietscht immer noch. Punkt Nummer 3, die Finger müssen die Tonlöcher sauber schließen und keine Nebenklappen oder Seitenklappen berühren. Dafür machen wir ganz langsam. Oh. Super!